jetzt komme ich bereits zum letzten Produkt, das ich vorstelle. Das ist die Rostcreme, die in der Aktion ist. Wie ihr seht, habe ich hier ein Fläschenlicht gemacht. Hier unten mit der Rostcreme. Oben dran ist der Dekofrost. Das würde ich sonst in einer anderen Vorführung mal zeigen, wie das genau geht. Wir machen mal weiter mit der Rostcreme. Und zwar habe ich hier bereits ein Windlicht vorbereitet, das ich zuerst mit dem Glanzdekor Kupfer rot eingestrichen habe, trocknen, bin dann mit dem Antik-Krakelierlack drüber, der eben die schönen Risseffekte gibt. Und hier tun wir jetzt noch den Rest mit der Rostcreme betupfen. Oder man kann auch streichen, was einem besser gefällt. Wenn man so tüpfeln, gibt es halt ein bisschen den räucheren Effekt. Und verstrichen macht es halt das Ganze ein bisschen feiner. Und hier seht ihr, ich habe das bereits schon vorbereitet, gibt es die kleinen Rissli, wenn es schön trocken ist. Und dann kann man so ein Dreilicht drin tun und hat so ein spezielles, rostiges, passendes, herbstliches Windlichtglas. Jetzt komme ich bereits zum Schluss und zeige noch etwas, was man auch mit dem Easy Stamp, mit dem Typewriter machen kann. Den kannst du dir schenken, wenn du Gastgeberin bist. Ich werde jetzt hier noch das Wort Tee drauf machen und das Ganze so betöpfeln. Es gibt so eine spezielle Farbe mit dem Kupfer. Ihr seht, es sieht doch auch wunderbar aus. Und das ist ganz einfach gemacht. Das kann selbst jemand, der sagt, ich kann nicht basteln, kann das nämlich. Mit wenig Material hat man ganz etwas Glattes, das man verschenken kann. Das wäre die Produkterklärung von der Rostcreme.